Hallo zusammen. Hallo miteinander. Herzlich willkommen zu der neuesten Stellplatzbewertung. Heute aus Den Helder. Aus den Niederlanden. Die Lage, die ist sehr nahe bei der Stadt. Es ist ja am Hafen, also ideal für am Abend einen Kaffee zu trinken. Es hat ein Bowlingcenter in der Nähe. Es ist wirklich alles Mögliche vorhanden. Stellplätze hat es etwa 30 und die Bodenbeschaffenheit ist ideal. Man muss nicht groß auf die Keile fahren und es hat auch genügend Platz. Es ist sehr gut markiert mit Nummerierungen. Was auch noch sehr gut ist, es ist gleich neben dem Marinemuseum. Das könnte man auch noch besuchen, also auch ein sehr gutes Ausflugsziel. Ja, zu den Kosten kann man sagen, sehr ein fairer Preis finde ich für die Ausstattung. Es kostet 12,50 Euro. In diesen 12,50 Euro sind Duschen drin, WC drin, Ver- und Entsorgung ist drin. Nur der Strom müsste man noch separat bezahlen. Die Stromverteiler sind zum Teil auf Rädern, da muss man sich eine Steckdose suchen. Wenn man später am Nachmittag kommt, ist es vielleicht nicht mehr ganz so einfach. Die WC, Duschen und Ver- und Entsorgung findet ihr am Hafen selbst, ganz vorne, dort wo der Hafenmeister ist, um das Gebäude rum. Ihr kommt mit einem Badge da rein, den kriegt ihr vom Hafenmeister, den wollen die allerdings auch wieder zurück. Bei den sanitären Anlagen bei den Damen ist, wenn man reinkommt, links gibt es 3 Duschen. Die letzte Türe hinten rechts ist eine Kabine mit Wickeltisch für Babys. Die Duschräume sind sehr neu und modern eingerichtet. Das Wasser kann mit Start und Stopp an- und abgestellt werden, was auch sehr gut ist. Dann sind 3 Waschbecken stehen zur Verfügung für Händewaschen oder für Gesichtswäsche. Rechts daneben sind 3 Toiletten, die zur Verfügung stehen. Auch diese sind sehr sauber und einladend. Wenn man beim Haupteingang reinkommt, kann man auf der rechten Seite die chemische Toilette entsorgen. Bezahlen kann man beim Hafenmeister. Es hat auch eine Telefonnummer, wo man ihn anrufen kann, wenn das Büro geschlossen ist. Oder man wartet einfach, bis er am Abend zum Stellplatz kommt und kann man dort auch gleich bezahlen. In den Stellplatzführern steht zwar noch drin, man soll sich sonst alternativ beim Touristenbüro melden, aber das hat meistens dann doch auch schon geschlossen. Wenn ihr nach 4:30 Uhr kommt, dann ist das schon zu. Also wartet einfach auf den Hafenmeister. Er wird euch dann zeigen, wie das geht. Was auch noch zu sagen ist, das Touristeninformationszentrum, das heißt Besucherzentrum. Und das ist dort angelegt, wo auch die ganzen Bars und sonstige Lokalitäten sind. Zur Nacht kann man sagen, es ist sehr leise. Was auch noch zu sagen ist, der Stellplatz ist beleuchtet. Ja, die Bewertung. Die Bewertung? Ich glaube, so einen guten Stellplatz hatten wir noch nie. Weil die sanitären Anlagen, die sind wirklich 1A. Sehr gut. Das heißt, wir vergeben das erste Mal 6 von 6 möglichen Sternen. Jawohl. Ein unbedingter Tipp, wenn ihr in der Gegend seid, fahrt hier hin. Bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt Svefa und Tour. Ciao zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt Svefa und Tour.